Nein, wir wollen mitbestimmen. Wir sind der Souverän. Wir müssen alle 4 Jahre eine Stimme abgeben. Das reicht nicht. Wenn die Wahlversprechen gebrochen werden, dann muss das Konsequenzen haben. Dann haben die ihr Amt verübt. Dann müssen die zurücktreten. Und das wäre dann Demokratie. Wir wollen nicht weiter belogen und betrogen werden. Wir wollen in einer friedlichen Welt leben, wo wir unsere Kinder und Enkel mit Zuversicht aufwachsen sehen und nicht, wo wir Angst haben müssen, dass sie vollkommen verwahrlosen und denen die Seele geraubt wird. Deswegen sind wir hier auf der Straße und machen wieder Rabatz. Laut, ohne Hass und Hetze. Aber wir wollen das nicht hinnehmen, weil wir noch selber denken. Und wenn ihr Mut habt und auch Zweifel an dem Ganzen, was hier läuft, dann kommt wieder, bringt Leute mit oder die da sitzen und ihr habt auch Zweifel, dann kommt Montag nächste Woche hierher. Nächste Woche geht mal wieder eine größere Runde und der Steve wird Versammlungsleiter sein. Ich bin dann mit damit vor Ort und wir machen dort wieder Rabatz. Also, macht weiter Werbung und ruht euch auch mal aus. Der Sommer ist noch da. Trefft euch mit netten Menschen, diskutiert, streitet euch auch mal und habt euch lieb und pflegt eure Seelen. Wer hier in Depression kommt, der braucht Hilfe von Freunden. Der muss mitgenommen werden, weil viele Dinge können depressiv machen, wenn man nicht stark genug ist und vielleicht auch familiär keinen Rückhalt hat oder Freunde verloren hat, wo man dachte, die helfen einem. Also, wer nächste Woche wiederkommt mit Schwung und Elan und wir machen weiter und wir machen weiter und ihr seid dabei und ich bin froh, dass ihr da wart. Danke. Ihr habt dieses Land gespalten zwischen links, rechts, schwarz, weiß, jungen und alten. Ihr habt diese Gräben gegraben zwischen Frau, Mann, Ost, West, Reichen und Armen. Ihr habt uns zu viel gefalten, denn ihr fürchtet uns, wenn wir zusammenhalten. Ihr habt dieses Land verraten, bald wird jeder sehen, ihr spielt mit falschen Karten. Ihr seid nicht mehr die vierte Gewalt. Ihr leiht nicht mehr die Stimme dem Volk. Am Ende hat's wie immer niemand gewollt, wenn die Realität uns alle überrollt. Ist klar, dass es sich für euch nicht rentiert, wenn ihr vor dem Schreiben recherchiert, ohne Fragen kopiert, ihr braven Medienhuren mit Copy-Paste-Agenda von Agenturen. Ihr seid die Sprachrohrketten für die Reichsten der Reichen. Seit 200 Jahren sind ihre Namen die gleichen. Sie schließen die Wetten und sie stellen die Weichen, um Krieg anzuzetteln, denn sie leben von Leichen. Je schlimmer es klingt, desto mehr klingeln die Kassen. Mit Toleranz auf den Flaggen lehrt ihr uns zu hassen. Ihr betreut die Gedanken, denn unsere Meinung muss passen. Mittels Teilen und Herrschen kontrolliert ihr die Massen. Ihr habt dieses Land gespalten zwischen links, rechts, schwarz, weiß, jungen und alten. Ihr habt diese Gräben gegraben zwischen Frau, Mann, Ost, West, Reichen und Armen. Ihr habt uns zu viel gefalten, denn ihr fürchtet uns, wenn wir zusammenhalten. Ihr habt dieses Land verraten, bald wird jeder sehen, ihr spielt mit falschen Karten. Neue Story, neues Ende der Welt. In dieser Staffel liegt das Virus im Trend. Sie schreien Feuer, auch wenn's nirgendwo brennt. So viele Tote, auch wenn keiner wen kennt. Big Pharma hat schon längst produziert und bald Milliarden Menschen injiziert, denn scheißegal, ob die Welt dran krepiert. Hauptsache Billy Boy hat investiert und die Marionetten, sie zucken und zappeln. Die besten Wahlprognosen, die sie jemals hatten, die Rechte abgeschafft. Die Rechten halten die Klappe nur noch ein bisschen länger. Das Volk folgt wie Ratten, habt ihr gedacht. Doch jetzt sind wir aufgewacht und wir erheben uns zurück zur Macht. Auch wenn ihr auf uns eure Hunde hetzt, denn hinter uns steht das Grundgesetz. Ihr habt dieses Land gespalten zwischen links, rechts, schwarz, weiß, jungen und alten. Ihr habt diese Gräben gegraben zwischen Frau, Mann, Ost, West, Reichen und Armen. Ihr habt uns zu viel gefalten, denn ihr fürchtet uns, wenn wir zusammenhalten. Ihr habt dieses Land verraten, bald wird jeder sehen, ihr spielt mit falschen Karten. Alle Wächter der Wahrheit, alle Freunde der Freiheit,
Denkt daran, dass ihr nicht allein seid, auch wenn sie euch zu ihrem Feindbild verbiegen. Mit eurem Wort kämpft ihr für den Frieden. Hört nie auf zu fragen, denn so werden wir siegen. Zwingt sie dazu, immer dreister zu lügen. Wir führen den Beweis, denn das Netz vergisst nie. Klagt sie an im Namen der Demokratie. Ihr habt dieses Land gespalten zwischen links, rechts, schwarz, weiß, jungen und alten. Ihr habt diese Gräben gegraben zwischen Frau, Mann, Ost, West, Reichen und Armen. Ihr habt uns zu viel gefalten, denn ihr fürchtet uns, wenn wir zusammenhalten. Ihr habt dieses Land verraten, bald wird jeder sehen, ihr spielt mit falschen Karten.